Muruk, ich rasier euch. Ich bin Gillette Abdi. Ich weiß nicht wer ihr seid, Amunakoyim. Ich fick euch, Amunakoyim. Ich rasier euch alle. Hier ist mein Messe, Bruder. Ich rasier euch alle mit Shampoo, Amunakoyim. Was wollt ihr machen, Amunakoyim, ihr scheiß Hamburger? Ich fick dich, Amun. Du Göttweren. Du Pimmelberger. So werde ich dich abstechen, Amunakoyim. So! Ich rasier dich mit Shampoo, Amunakoyim. Ich rasier dich mit meinem Messer, Amunakoyim. Ich bin Abdi, Gillette Abdi. Ciao. Mein Mann ist Gillette Abdi. Ich rasier mit Shampoo. Und ich rasier! Mein Schmerzensgeld. Ihr habt mein Video reingestellt. Dafür will ich mein Schmerzensgeld. Sonst steche ich euch ab, ihr kleinen Pimmelberger. Amunakoyim. Ich rasier euch.